willkommen zu einem neuen Video von mir, und zwar geht es heute um das Problem des Steuerkettenspanners. Also, wir haben einen Motor, der rasselt, klappert, rattert, klackert, wie auch immer. Jeder definiert das ja so ein bisschen anders. Fakt ist einfach, wir hören da irgendwas, was sich nicht richtig anhört. Und wie sich das genau anhört, das hört ihr jetzt. Genau. Und in diesem Fall heute ist es der Steuerkettenspanner. Es ist eine Möglichkeit, das muss man immer dazu sagen. Es könnten natürlich auch die Ventile sein, die zu locker sind. Oder wir reden eigentlich von einer klopfenden Verbrennung. Ne? Das könnte auch sein. Eine Möglichkeit ist, wenn der Motor rattert, klackert, rasselt, wie auch immer, der Steuerkettenspanner. Und den tauschen wir heute. Ich zeige euch grob, wie der funktioniert. Wir tauschen den, genau. Und zum Schluss will ich aber noch mal so ein bisschen tiefer in das Ganze eintauchen, weil ich da so ein paar Sachen ausprobiert habe, ob die funktionieren oder nicht. Gut, fangen wir jetzt einfach mal an, das Ding auszutauschen. So wie ihr gerade mitbekommen habt, hat es angefangen zu regnen, sodass ich jetzt reingegangen bin. Noch eine ganz wichtige Sache, wir haben jetzt hier eine Honda Hornet, aber das ist vom Prinzip, wie gesagt, immer das Gleiche. Ne? Ich habe jetzt die Kamera wieder blöd ausgerichtet, ne, sieht man noch ungefähr. Nochmal eben zur Funktionsweise, was macht der Steuerkettenspanner überhaupt? Also wir haben ja, ich stelle das nochmal eben scharf. Wir haben ja hier zwei Nockenwellen. Das habe ich in einem anderen Technikvideo, wie habe ich die Playlist genannt? Technisches Wissen oder so. Blende ich mal eben ein, wie ich die genannt habe. Habe ich ja erklärt, wir haben hier zwei Nockenwellen. Ne? Und hier unten eine Kurbelwelle. Und darum läuft die Steuerkette rum. Jetzt hat der Steuerkettenspanner die Funktion, die Steuerkette immer so ein bisschen auf Spannung zu halten, weil die sich natürlich mit der Zeit lenkt und wir wollen auf gar keinen Fall, dass die überspringt. Ne? Und wenn der Steuerkettenspanner seine Funktion nicht mehr richtig nachkommt, dann hören wir halt ein leichtes Rasseln. Ne? Ich will das jetzt nicht tausendmal ausführen. Gut, das ist erstmal die grundsätzliche Funktion. Und das ist bei so vielen Motorrädern am Markt gleich. Das heißt, wenn ihr das jetzt verstanden habt, wie das funktioniert, dann kriegt ihr das an eurem Fahrzeug auch hin. Oft ist das Hauptproblem eigentlich nur, wie komme ich zu dem Steuerkettenspanner hin? Weil wenn wir erstmal da sind, dann ist es eigentlich ganz leicht. Ich habe die beiden Schrauben jetzt hier gelöst, ne, damit ich da jetzt schneller rausdrehen kann. Also obere und untere Schraube einfach gelöst. Jetzt hole ich die raus. Hier der Steuerkettenspanner ist leicht federbelastet, deswegen drückt er sich jetzt immer ein bisschen nach. Also obere hole ich mir jetzt erstmal raus. Übrigens, es gibt drei verschiedene Arten, kann man grundsätzlich sagen, von Steuerkettenspanner. Einmal rein mechanische, dann hier so federbelastete Steuerkettenspanner und hydraulische Steuerkettenspanner. Ja, warum und wieso, weshalb, da will ich jetzt gar nicht weiter drauf eingehen, nur damit ihr das mal gehört habt. So, jetzt ist er draußen und ja, das ist eigentlich schon der alte Steuerkettenspanner, den haben wir jetzt hier in der Hand. Jetzt holen wir uns den neuen. So, das ist jetzt hier der neue, beziehungsweise ein anderer Steuerkettenspanner, den ich jetzt einbauen werde. Und oft ist das Problem einfach, dass die Steuerkettenspanner nicht mehr genug Power haben. Das heißt, die Feder spannt die Steuerkette nicht mehr genug vor. Es kann natürlich auch sein, dass eure Steuerkette schon so ausgelatscht ist, dass ihr eine neue Steuerkette braucht, aber das ist mir jetzt nicht so geläufig, dass das öfter vorkommt. Steuerkettenspanner tauschen, ja. Steuerkette oft tauschen, habe ich nie so mitbekommen. Oder es sind einfach zu schwache Steuerkettenspanner verbaut. Zum Beispiel bei der PC35 ist das echt so ein Riesenproblem gewesen. Die haben einen Steuerkettenspanner gebaut und da habe ich mir auch mal einen besorgt. Das ist einer von der PC35. Und wie ihr seht, die sehen fast gleich aus. Ne? Das ist einer von der Hornet, beziehungsweise der gleiche ist auch in der SC33 Fireblade drin. Und das ist der von der PC35. Und die hatten immer richtig Probleme mit dem Steuerkettenspanner, hatten immer ein richtiges Rasseln. Und da haben einige Firmen dann Steuerkettenspanner angeboten mit stärkeren Federn und so. Ich will jetzt nicht den Tipp geben, dass man eventuell vielleicht auch einfach diesen von der Hornet in der PC35 einbauen kann. Aber vielleicht geht das. Weil, wie gesagt, hier wurde nur die Feder verstärkt. Ne? Bei den neueren PC35, wenn man den später nachgekauft hat, gab es eine Firma, habe ich irgendwo mal gelesen, die haben dann mit stärkeren Federn da eingebaut. Ist auch egal. So, das soweit dazu. Die sind ja relativ, habt ihr ja gesehen, das ist ja fast das Gleiche. Gut, eben kurz zur Funktionsweise. Wie gesagt, man kann den dann hier hinten drehen. Rechtsrum drehe ich den jetzt. Und so bauen wir den auch gleich ein. Und mit der Zeit ist es einfach so, der wird dann gleich rausfahren,
bis zum Führungsschutz. Ich hatte, glaube ich, eben nur gesagt, dass wir hier eine Steuerkette haben, aber zwischen Steuerkette und Steuerkettenspanner ist natürlich noch ein Führungsschutz. Da drückt der Steuerkettenspanner drauf und der drückt dann auf die Steuerkette. Gut. So, der fährt jetzt halt so ein Stück raus, bis er halt Gegendruck bekommt und da bleibt er dann erstmal. Mit der Zeit lenkt sich dann die Steuerkette und dann fängt der Steuerkettenspanner an, immer ein Stück weiter rauszurutschen. Genau. Man kann diesen auch nicht wieder zurückdrücken. Das heißt, wenn der jetzt bis dahin rausgefahren ist, kriege ich den nicht zurückgedrückt. Also habe ich gedacht, ne, das war meine Idee, das wollte ich jetzt am Ende des Videos erzählen, erzähle ich euch aber jetzt. Habe ich gedacht, okay, wenn das so ist, dann kann ich ja theoretisch den nicht nach rechts, sondern mal nach links drehen. Dann fährt er hier weiter raus und dadurch, dass er nicht zurückfahren kann, blockiert er ja. Das heißt, im Endeffekt funktioniert er in dem Fall ja wie ein mechanischer Steuerkettenspanner, weil die stellen auch selber ein, wie doll das vorgespannt werden soll. Fakt ist aber, als ich das ausprobiert habe mit diesem hier, ne, mit der PC35 Steuerkettenspanner, und ich habe mir das mal angeguckt, als ich den Motor angeschmissen habe das hier offen gelassen, habe ich gesehen, wie durch die ganzen Schwingungen, Vibrationen das Teil sich dreht hier innen drinne. Das heißt, der wird dann doch zurückgedrückt, wenn er nicht stark genug ist. Also geht es doch in die andere Richtung, man braucht halt nur ordentlich Schwingung. So, das heißt, da sollte man schon, die Feder ist schon sehr entscheidend, ja, ob der Steuerkettenspanner funktioniert, wie er sollte oder nicht. Gut, dann soweit das dazu. Jetzt zum Einbau ist eigentlich echt geschenkt. Also ihr kriegt einen neuen Steuerkettenspanner, dann ist da oft hier noch so ein Splint drin, ne, den könnt ihr dann drinnen lassen, da braucht ihr das nicht so wie ich jetzt machen, mit einem Schraubendreher vorspannen bzw. zurückholen, sondern ihr habt da so ein Splint drin, so wie ich jetzt halt, dann setzt ihr den so an. Jetzt würde ich den Splint noch drinnen lassen einfach. In dem Fall mache ich das aber so, dass ich den Schraubendreher noch drinnen lasse. Jetzt fange ich an, die beiden Schrauben da wieder reinzudrehen. Lass den los. Jetzt liegt er an. Jetzt wird noch die Schraube hier festgedreht. Am besten auch, obwohl das ja ein neuer Steuerkettenspanner mit neuen Dichtringen wollte ich eigentlich sagen, aber das passt so, weil ich das nicht das erste Mal, dass ich den jetzt hier tausche oder auswechsle. So, jetzt zieht ihr hier diese Schraube noch fest. Mit dem richtigen Drehmoment natürlich, das macht ihr auch nicht so wie ich, einfach so aus der Hand. Das Ding ist einfach, ich schraube ja nicht seit gestern erst und ich glaube, dass ich das so im Gefühl habe und ja, das sagt aber jeder Mechaniker. Müsst ihr selber wissen, am besten alles mit Drehmomentschlüssel anziehen. So, und das war's. Ende im Gelände. Jetzt könnt ihr den Motor wieder starten. Und ihr habt einen neuen Steuerkettenspanner verbaut. Jetzt will ich euch noch einen Tipp am Ende geben. Ich glaube, dass man das so machen kann. Jetzt kommt ein bisschen gefährliches Halbwissen. Wenn ihr euch nicht sicher seid, ob das euer Steuerkettenspanner ist, dann lasst das doch einfach so, wie er ist. Ne? Lasst den alten drinne. Und dann startet ihr einfach den Motor. Ihr habt ja jetzt ein Rasseln. Ihr habt ja ein Rasseln. Jetzt gehen wir mal davon aus, dass das der Steuerkettenspanner ist. Ihr habt ein Rasseln und ihr seid euch aber nicht sicher, ob es der Steuerkettenspanner ist. Also startet ihr einfach den Motor. Nach rechts würden wir den Steuerkettenspanner zu uns ziehen. Das wollen wir natürlich nicht, weil wenn der Steuerkettenspanner defekt ist, bedeutet es ja im Endeffekt, die Federkraft ist zu schwach. Also simulieren wir einfach eine stärkere Feder, indem wir nach links drehen. Dadurch fährt der Bolzen etwas weiter raus und drückt ein bisschen mehr gegen die Führungsschiene, was ja ein Steuerkettenspanner mit einer stärkeren Feder auch machen würde. Und wenn dann das Geräusch weg ist, also ihr steckt den Schraubendreher rein, guckt, wo die Kerbe ist, ne? Dann rutscht der Schraubendreher da eben so rein irgendwo. Ich muss ihn nur noch finden. Zack. Und jetzt einfach nur, wenn der Motor gestartet ist, ich kann das jetzt machen, dann versteht ihr mich aber gleich nicht, mache ich aber noch für euch, im Stand und dann einfach ein bisschen nach links drehen, dann drückt ihr den Bolzen ja ein bisschen weiter raus. Ne? Wie gesagt, das macht ja eine stärkere Feder auch. Ich will nur euch die Angst nehmen, dass ihr euer Motor Schrott macht.
Und wenn dann das Geräusch weg ist, wisst ihr, okay, ist der Steuerkettenspanner. Wenn ihr das leicht machen könnt und ihr merkt, okay, ist Anschlag, hier geht nicht mehr, nicht so, sondern einfach nur ganz bisschen. Ne? Weil, wie gesagt, ihr simuliert nur eine stärkere Feder, etwas stärkere Feder. Wenn das Geräusch weg ist, Steuerkettenspanner. Wenn das Geräusch nicht weg ist, braucht ihr euch im Endeffekt auch keinen neuen Steuerkettenspanner kaufen, weil der wird wahrscheinlich nichts ändern. Gut, habt ihr, glaube ich, verstanden. Ich zeige euch das jetzt mal, damit ihr keine Angst habt, dass da was passiert. Ich drehe den als erstes nach rechts, also ich entspanne ein bisschen und dann lasse ich locker und dann drehe ich nochmal ein ganz bisschen nach links. Ja, hört ihr das? Das ist jetzt hier richtig am Rattern. Das ist viel zu locker. Jetzt lasse ich wieder los. Ist das weg? Und wie gesagt, wenn ihr das jetzt habt, bei mir ist er jetzt ja schon optimal, dann sonst einfach, wenn das ein bisschen rasselt und ihr seid euch unsicher, einfach nach links ein bisschen drehen. Jetzt spannt er ja vor. Und wenn das Geräusch nicht weg ist, dann ist es der Steuerkettenspanner. Was? Dann ist das nicht der Steuerkettenspanner. Was? Jetzt bin ich durcheinander. Wenn das Geräusch dann weg ist, wenn ihr nach links gedreht habt leicht, dann ist es der Steuerkettenspanner gewesen, dann besorgt ihr euch einfach einen neuen. Und wenn das Geräusch nicht weggeht, dann dreht ihr den einfach wieder nach rechts, lasst den los und ihr wisst, okay, das ist nicht der Steuerkettenspanner. So Leute, jetzt habe ich zum Schluss noch 2, 3 Sachen. Als allererstes, wenn ihr selber mal Probleme mit dem Steuerkettenspanner hattet und das Problem behoben habt, dadurch, dass ihr den getauscht habt, schreibt das doch mal in die Kommentare rein. Das würde mich interessieren, aber auch die ganze Community. Haben wir vielleicht so eine Auflistung darüber, welche Motorräder äußerst große oder viele Probleme damit haben und bei welchen Kilometern ungefähr. Das ist das eine. Das zweite ist, ich überlege, ob man diese Steuerkettenspanner vielleicht, ohne dass man Geld ausgeben muss, pimpen kann, weil da ist ja eine Torsionsfeder drin und wenn man die einfach selber nochmal ein paar Umdrehungen vordreht, so wie damals man bei seiner Software auch die Feder auseinandergezogen hat und dann wieder eingebaut hat, damit da mehr Druck hinter ist, klappt das vielleicht auch hier, indem wir die einfach noch ein paar Umdrehungen mehr vorspannen. Das dazu. Dann war es das eigentlich soweit. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert mich, wie auch immer, wie ihr möchtet. Wir sehen uns dann. Haut rein, ciao.